Oh, ist das kalt, seht ihr da hinten? Hier hat es auch geschneit, wie bei euch in Deutschland. Oh! Hättet ihr wohl gerne. Meine Lieben, wir sind heute jetzt im Blizzard Beach. Das ist ein Wasserpark. Wollen wir doch mal schauen, also einer von zwei Wasserparks. Wollen wir mal gucken, wie das hier heute ist. Ich habe sogar Flipflops an. Das ist mal richtig herrlich. Vor allem, wenn man weiß, dass in Deutschland gerade sehr geringe Temperaturen sind und auch teilweise Schnee. Wir haben hier Sonne. Bis später. Wir sind jetzt im Blizzard Beach, also im Wasserpark. Ja, erster Überblick ist schon sehr super hier. Ihr seht hinten im Hintergrund einen Strömungskanal. Der geht einmal um den ganzen Wasserpark rum. Also das ist ein wunderschönes Fortbewegungsmittel. Und was hier auf jeden Fall auch noch super ist, ist einmal, wenn ihr mal nach unten guckt hier, überall auf dem Weg sind diese Wasserspritzanlagen aufgebaut, weil dort, wo die nicht sind, ist der Fußboden sowas von knüppelheiß, da kannst du nicht drauf laufen. Ne? Also, herrlich hier. Herrlich. Gehen wir mal weiter. So, wir sind ja wie gesagt im Blizzard Park, Waterpark, und im Hintergrund seht ihr, es hat hier tatsächlich geschneit. Oh, ist das kalt! Es liegt dicker, fetter Schnee da oben und die haben sogar so bekloppt, wie die Amis hier sind, einen Lift gebaut, damit man da hochkommt. Ja, lustig, ne? Und mir ist hier gerade ziemlich heiß, weil hier ist kein Wassergedöns auf dem Fußboden. Und jetzt, ja, würde ich sagen, reicht das für heute, okay? Also für jetzt hier mal eben. Ich bin mal kurz weg. So, wir machen jetzt mal unser Schlussfazit hier aus diesem Wasserpark. Ich würde sagen, ganz okay, sehr lustig, sehr nett hier und ja, ich glaube, man kommt ja auf seine Kosten. Ich meine, gut, der Eintritt mit $60 ist schon ja, sehr happig, ne? Aber wir haben es jetzt zum Glück bei uns mit drin gehabt in unserem ganzen Paket. Aber wenn du hier als Einzelperson mal für einen Teil kommst und $60 zahlen müsstest, ist halt ein bisschen, ja, naja. Bis dahin, das war's für heute von mir. Ciao!